Das ist doch ein schöner Park, oder nicht? Das ist New York. Ziemlich früh am Morgen. Es sieht hier so aus, als ob ich ein Ausfahrer einer Firma wäre. Aber ich bin heute als Fotomodell für Skimode engagiert. Obwohl ich, unter uns gesagt, in Sachen Skifahren eine absolute Niete bin. Das ist natürlich schon paradox. Ich komme aus der Innerschweiz und habe erst noch in St. Moritz eine Kochlehre gemacht. Aber für die Amerikaner sind ja alle Schweizer Super-Skifahrer. Ja, reden wir nicht mehr davon. Ja, es ist eine komplizierte Geschichte. Es hat gar keinen Wert, dass ich Ihnen das erzähle. Nicht, es war so. Eigentlich müsste ich jetzt in Aspen in Colorado sein, zum Englisch lernen. Aber ich bin frühzeitig runtergekommen, weil... schon wieder so eine dumme Geschichte. Aber ich sag's Ihnen, aber Sie dürfen mich nicht auslachen. Wissen Sie, hier fährt sie jeweils mit dem Fahrrad vorbei. Ich hoffe, dass ich sie Ihnen einmal zeigen kann. Jetzt schaut mal diesen schönen Brunnen an. Hä? Das ist doch wirklich herrlich, so ein schöner... Nein, ja, das gibt's ja nicht. Dort ist sie ja. Ja, mir geht's ja. Die wird ja immer schöner. Ich traf sie zum ersten Mal in Aspen. Ich wollte gerade Skifahren lernen, habe mir eine Top-Ausrüstung gekauft. Aber ich glaube, die haben mir, statt die Skis, haben die mir die Schuhe gewachst. Das war so eklig, war das. Dann ist dann jemand gekommen und hat mir geholfen. Ich habe mich natürlich geschämt und habe nur in den Boden hineingeguckt. Plötzlich habe ich sie dann angeschaut. Mensch, die war so nett. Die war so schön. Da habe ich mir gesagt, zack, zusammenreißen. Merci für mal. Are you okay? Your hair. Lost your hair. Ah, das ist okay, merci. Ich war richtig verwirrt. Natürlich auch überrascht über diese einmalige Begleitung. Die sah so gut aus, so wie ein richtiger Skiprofi. Ich saß da neben dran, totaler Anfänger, wusste gar nicht, was reden und dann erst noch auf Englisch. Aus Verlegenheit tat ich so, als hätte ich Schmerzen im Fuß. Ah, das war noch viel dümmer. Thank you.
Bitte, liebe Bremsen, wir müssen mal die Handbremse. Ich doch nicht. Jesus, du musst der einzige Antwort, ich lasse mich verhaften. Ist passiert. Ich habe mich so richtig in sie verliebt und ich musste einfach in ihrer Nähe bleiben. Deshalb zog ich auch nach New York. Aber in New York ist sie nicht mehr die gleiche wie in den Bergen. Hä? Es war wie eine unsichtbare Wand zwischen uns. Es ist hart für mich, aber ich bin schon froh, wenn ich ab und zu von den schönen Tagen in Aspen träumen kann. Well, Mr. Cross, this is a mountaintop. Now, on this shoot, I'm gonna do it with the sky behind you so that it looks like we're about 9,000 feet high, okay? Now, I want you to get into your best ski mood so we can get some real great facial expressions, okay? Now, I know that it's hard to imagine that you're gonna be skiing when you're not actually skiing, but I'm gonna do my best to talk you through it. It's gonna be fine. Just relax, we'll have a good time, get some good shots, okay? Now, lift those skis up onto that shoulder and we'll take a shot here. All right. That's great, John, great. Come on, imagine yourself on the mountaintop. You're all by yourself. It's lovely, the lake below. It's beautiful, dreamy. Come on now. Okay, John, let's get into it now. All right, let's get the hand off the hip this time. All right, swing your right hand back a little bit. Okay, all right, that's good. All right, relax a bit. Soften. Lighten up here. Come on, relax, relax, relax. Listen to me. Look, I can't feel into this. I can't concentration. Maybe spill some music. I try imagination that it's really a mountain. Well, all right, if you think it'll help. Ron, go get some music for him, will you? Bye.
Okay, John, we're gonna throw some snow at you on this one. Okay? Okay, Ron, snow. Beautiful, that's it. All right, John. Loosen up. Let me have some sexy thought. Das müssen Sie mir nicht zweimal sagen. Ich sehe sie schon. Ah, die hat ein Lächeln wie Pulverschnee. Das ist so schön. Now, imagine that you're on top of a mountain all by yourself. The sky is blue and clear. That's great. I think we got everything we need. You know, John, with a little practice and the right coaching, I think we can use that imagination of yours. Der weiß gar nicht, wie recht er hat mit seiner Imagination. Wenn sie mich nur anschaut, dann jagt's bei mir alle Sicherungen raus. Ja, zuerst drückt es mir auf den Magen, dann fängt mein Herz zu flattern an und die Lungen schaffen wie ein Turbo und jagen das Blut in die Umlaufbahn. Also dann hält mich überhaupt nichts mehr.
Das war wieder ein blöder Tag, das. Ich glaube, es ist Vollmond. Es stinkt mir richtig. Ja, stinken. Stinke ich ja selber auch. Fehlt nicht mehr viel bis zum Schwein. Ja, dieses New York, das ist ein richtiger Dreckhaufen. Ja, mit dir kann es auch nicht mehr so weitergehen. Da muss sich was ändern. Überall sehe ich nur noch sie. Auf einem Plakat oder einem Poster eines Berges oder wenn jemand singt am Radio. Immer nur sie. Wie ein Motorrad mit Seitenwagen. Sie ist immer dabei. Ich kann sie einfach nicht stehen lassen. Ja, was kann ich dagegen tun? Saufen? Ja, dann sehe ich sie noch doppelt. Ja, so toll ist sie auch wieder nicht. Und das Englisch und ihre Stimme. Weit, weit. Ich kann doch nicht eine Amerikanerin nach Hause bringen. Die spricht ja nicht wie mir. Und kochen kann sie sicher auch nicht. Es ist eine Frau zum Anschauen. Ja, und das bringt sie auch nicht. Einmal ist der Reiz auch vorbei, also ehrlich gesagt. Also so gut sieht sie auch wieder nicht aus. Da. Da. Da ist sie ja schon wieder. Kopferdeli. Sieht sie nicht fantastisch aus? Dieser Spagat, das ist la France. Da soll noch einer auf dem Teppich bleiben. Da. Da fahrst du einfach ab. Jetzt mal ganz schön ehrlich. Also, New York ist nicht mein Pflaster. Es gibt nur einen Ort, wo ich so richtig glücklich bin. In den Bergen. Auch wenn sie nicht dort ist. Egal. Zwar hat sie es gesagt. We'll be right back.
Seilbahn. Ja, das wäre jetzt praktisch. Direkt mit der Seilbahn. Bin ich oder träume ich? Das Auto kenne ich doch. Aspen. Ja, natürlich, das ist doch Ihr Auto. Ja, das ist sie ja. Hey, wart! Wait! Wait, I go to Aspen! Los! Nimm mich mit! Kannst du mich... Shit, aber genau so ist sie. So, ich werde ja vor dir in Aspen sein, das garantiere ich ja. Ist ja nicht das erste Mal, dass ich trampe. Heute ist nämlich ein ganz guter Tag. Wir fahren alle weg über das Weekend Richtung Westen. So, komm, komm, lass mal meine Karte da. Hey, hey, geht's noch? Unfreundliche Leute heute in New York da.
Was ist denn da los? Ei, ei, ei. Die verstehen auch nichts vom Tourismus, die. Also, ich marschiere jetzt mal etwas außerhalb der Stadt, wird dann alles einfacher. Ha, jetzt schaut euch mal das an. Ganz verrückt. Eine endlose Brücke, das. Wo ist sie jetzt wohl? Vielleicht auf dem Freeway. Vielleicht ist sie auch in einen Stau hineingeraten. Das könnte auch noch sein. Hey, man. Looking for a ride? Can I give you a lift? Me? Yeah. Where are you going? Where you want to go. I go Colorado. No problem, man. Why don't you get on? Come on. Ist das sicher für two? It'll get you there. They got snow there this time of year? I hope so. You better hold on, huh? Abfahren! Hey.
ist jetzt schon alt, hat den Schlaf nicht gefeiert. Ah, das ist schade. Jetzt hätte ich neben ihr sitzen können und wir wären happy davon geflitzt. Ah, wenn ich mir jetzt das so vorstelle. Wir hätten so richtig abgehoben. Sie ist nun sicher schon in Kansas. Ich bin erst da. Ich glaube, das gibt noch eine heiße Angelegenheit. Also wenn jetzt nicht bald ein Auto kommt, dann sehe ich es nicht mehr so plastisch. Hi there, Sonny. You looking for a ride?
What do you think this a kiss to go to Aspen? Why, old Jenny, she can make it any place. She's been running for a long time. Why don't you get in, fella? Ah, thank you. You can put your boards in the back there. Very kind of you. Supercar you have. Oh, yeah, old Jenny, she's been around. Now, put your sticks in here and put that in, too, and have a seat up here. Yes, sirree. Skiing is just real fine. I remember when I used to ski as a kid. My, oh, mercy me. I still carry these old pictures around with me. Here, let me show you. Old photos. Here, you take them out and look nice. At them. You fellas sure got it easy nowadays. When I was your age, we didn't even have half the things you got today. How do you ski with all these tubes? Oh, back in 32, we just used to take them old barrel staves, strap them on, and whoosh, we'd go down that old hill all at once. All in an hand? Oh, yeah. I remember that race back in old Switzerland. We were pretty tough back then. We'd all bunch up at the start, and the first one down was the winner. No gates or poles or anything. Everybody had to find his own way down. It was pretty wild.
I go Aspen, and I see a beautiful girl. How long have you known her? Yes, ziemlich long hair, nice. So you've really fallen off the wagon, huh? Was ist mit dem Wagen? Oh, it's just her arthritis acting up a little. We'll give her a little nudge. Good fresh air and a little exercise will go a long way towards curing a bad case of lovesickness. Der wird wohl nicht denken, dass ich ihm jetzt helfe, den Wagen bis Aspen stoßen. Ja, und alles wegen ihr. Let an old man tell you something about love, Sonny. You gotta shop around before you buy and put your money down on the counter. Oh, yes. Schon gut, schon gut. Oh, Wilbur's still sober. He's fixed her up a time or two. But last time I had to wait 2 days before he could hold a wrench steady. He's the best mechanic we got out here. He's the only one, too. Hello. Okay, now, ease her back. Glaube, das ist gut so, huh? Thank you for the... A pleasure. Reason. And don't forget what I told you about love. Don't put all your eggs in one basket. Have you a German beer? You bet. Where's Dinah? Sie sieht auch noch herzig aus. Sogar sehr herzig, würde ich sagen. Jetzt lass Musik machen. So, dann haben wir gerade den Pleasure. So, you going skiing? Yes, I'm going Aspen. Oh, that's yes. A nice mountain. Do you skiing too? I am actually. I love skiing. It's my greatest dream. I love the fresh air and the wind blowing in your face. I love it. I like your bundle in your hair. Do you really? Yaruka!
うるせえこのバカタレが。黙れこのアホ野郎。よし、どっちが合うかやってやろうじゃねえか。ふざけんな、位置やってやろうじゃねえか。おざんだなと、この臆病者めが。この野郎、足の骨折れるじゃねえか、バカ野郎。テーブルの下から出てこいってんだよ、臆病者。何をこの豚野郎。出てこいってんだよ、出てこいってんだよ、この野郎。よし、もしおめえだったら出てくるか、この野郎。うるせえから、この野郎、バカ野郎。お前もバカじゃねえか。Thank you.Can you see that white BMW that rausfährt? What's it on? Yes, my girl is drin. Well, you're chasing women. That's my hobby, man. Let's go. Put your sticks in back and let's haul out. Thank you. Feel well. So, let's have a go. Hang on.Glaubst du, we catch? Well, I don't know if we can catch her, but I've got an idea. We can use some of those guys up here to slow her down for us. Hello, Westbounders. That'll be the Texas Stinger here. We're in hot pursuit after a white BMW. There'll be a foxy little blonde in it. Give us some help to slow her down. 10-4, Stinger. Got her right on my nose. Just closing the gap, Stinger. She'll be all yours in a minute.Getting a little riled up, but don't worry. He's gonna stay in this spot. Just look at him. Hi. This is Lynn. Hi. Lynn, this is John. Hi, John. How are you? He's, chasing that little girl down the road there. This here's my little cowgirl from Missouri. What? Cowgirl? It was nice meeting you. I'm gonna get some sleep now. See you later. See you later. Bye. Push the car jetzt. We're gonna catch her. She don't hear good or she don't like our company much.
runter. So, bist du okay? I think so. How about you? Huh? Holy horse shit. Busted up a damn light. Wir gehen da weg. Oh, man, look at this. Looks like a cotton-picking combine. Damn ski bombs. Yes, it's schon gut. But look now, huh? These nice mountains. Yeah, like a picture on a postcard. What a pile of cash. I like to be with you, the Toba. I would like that too, John. I would like that a lot. Oh, it's so beautiful. Have you ever been up there? Ja, ich träume sehr viel von da oben. It's beautiful. Speziell, wenn ich... And you are not alone. Are you so blind? Are you so cold that you cannot see the way I feel tonight? Es ist immer das Gleiche. Jetzt stehe ich wieder mit leeren Händen da. Oh, bis ich über diesen Sandhügel bin, brauche ich eine Woche. Bin wieder einmal der Größte. Oh! Ah! Natürlich richtig angezogen für die Wüste, he? Zum Kaktus sammeln. Ah, that's a long way. So, nur schön gemütlich.
Schön normal vorwärts marschieren, nicht stehen bleiben. Will ja schließlich keinen Sonnenstich. Könnte vielleicht einen Knopf öffnen. Gute Idee, John. Gut. Komm mir vor wie Laurens auf Arabia. Schön langsam, schon langsam. Wenn Susi nur wüsste, was ich da durchstehe. Ja. Wenn ich es überhaupt durchstehe. Ist auch noch hart für einen Kamel, so den ganzen Tag im Sand marschieren. Das ist eine Fata Morgana. Ich sehe ja Zeugs. Ich glaube, ich bekomme einen Hitzschlagkollapsanfall. Das gibt's ja gar nicht. So etwas habe ich noch nie gesehen. Ich glaube, ich bekomme Halluzinationen. Halluzinationen. Halluzinationen.
Wasser. Wasser. Meer. Pick up a couple of ladies. Just follow the road down the hill. Great, yes. So,
Here we are. Thank you. Hey, bye. Good luck. Take it easy. See, the ship is kaputt. Sorry. Oh, don't give it a second thought. That goddamn door's been doing it for the last 2 years. How do you montieren in this stuff? Forget it. Just throw it in the back. It'd take you a week to put the damn thing on. Sorry. It's no big deal. Summer's coming anyway. Then I can use the air conditioning. Das ist auch ein Gag, das. Ja, diese Amerikaner, hä? So typisch. Salam! Merci. Endlich bin ich da. Glitter, Musik. Und hinter einem von diesen Lichtern bist du. Steady, bucko. Didn't mean to startle you there. What the hell are you doing up here?
I look for a girl in a white BMW. You are you? I kind of know of a couple of places where you can find a girl like that. I'm headed that way if you want to throw your gear in back and get up here with me. It's a pretty evening, if you don't mind fresh horse farts in the sunset. You are sure we find this pretty girl? You bet. Just get on up here. All right. Yes. I must see my girl. They just opened a new disco. Everybody and their grandmother's there. Yolo lay! Da ist sie ja. So. Jetzt geht's um die Wurst. John, klarer Kopf. Jetzt zusammenreißen.